Anyone who thinks homosexuality is a choice is someone who made the choice to be straight. Ich habe das Video gesehen und habe gedacht, oh mein Gott, Mind Explosion. Weil mega viele Leute haben ja immer noch das Gefühl, dass das ein aktiver Entscheid ist. Und das ist ja einfach falsch. Und jede Person, die auf die Idee kommt, dass das ein Entscheid ist, ist wahrscheinlich jemand, der selber einen Entscheid getroffen hat. Das heisst, das sind Leute, die stehen wie an einer Abzweigung und die haben das Gefühl, ja, es geht nur rechts oder es geht nur links. Und jetzt muss ich mich entscheiden. Aber jemand, der das ist, kann mir bestätigen, du hast dich ja noch nie dafür entschieden. Du hast dich nicht entschieden, hetero zu sein. Du hast dich nicht bewusst entschieden, schwul zu sein. Also jeder, der behauptet, das ist ein bewusster Entscheid, ist jemand, der offensichtlich in dem Fall einen bewussten Entscheid gemacht hat. Weißt du, was ich meine? Is someone who made the choice. Das heisst, für die gibt es oftmals nur hetero, schwul oder bi. Etwas anderes existiert nicht. Und wenn du dich dann halt für schwul sein entscheiden, was du nicht tust entscheiden, weil das wird niemand freiwillig entscheiden, wie auch Transgender, das ist kein Entscheid, dann sind genau die Leute die, die dich am meisten anfeinden. Aber wenn du das jetzt reflektieren und hinterfragen, wieso? Das ist ja kein Entscheid. Also jemand, der das hatet, it's because they made the choice. Das heisst, in diesem Video haben sie dann wie so gesagt, die Leute, die so mega gegen das schießen und sagen, it's a choice, es ist eine Wahl, ein bewusster Entscheid. It's because they made the choice. You know what I mean? Do you get it? Es ist so ein bisschen so mit Augenzwinkern. Und das Video auf Englisch macht es mehr Sinn. Ich habe nur so gedacht, oh mein Gott. Weil das sind ja immer die, die krassesten Homophoben und. Das sind all die Leute, die es selber sind. Und alle die Leute, die das nicht verstehen und sagen, ja, das ist ein bewusster Entscheid und bla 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 und überhaupt. Ja, du hast wahrscheinlich einen ähnlichen Entscheid gemacht, weil du nicht willst wahrnehmen, abstreiten tust, whatever, ich will dir nichts unterstellen, you do you, dein Leben, nicht mein Bier. Aber es ist so Mind Explosion. Anyone who thinks it's a choice, well, it's because they made the choice. Oh mein Gott! Checkt ihr's?